Ich hoffe, du und das Baby werden sich genauso gut verstehen. Okay, du gehst spielen und ich putze eine Runde. So ist's besser. Oh. Wo ist es? Gib es zurück. Ach du meine Güte, was passiert hier? Kinder, hört auf, euch zu streiten. So ist's besser. Kinder, es ist Zeit, die Babys zu füttern. Also, haben die Babys gegessen? Die Babys sind verschwunden. Oh oh, wie das? Surprise! Unsere Babys! Nein, es ist zu früh zum Schlafen. Wir müssen aufräumen.